Gänsehaut. Vom Anwurf bis zum Schlusspfiff, in jedem Spiel geben wir alles, bringen den Ball ins Ziel. Und jeden Spieltag wissen wir, ihr seid auch da. Dankeschön für den Support jedes Mal. Unsere MeKI, die heizt eure Stimmung an. Ihr seid unsere Fans, ihr seid unser Achtermann. In unseren Farben schwarz, rot, weiß, mit etwas Herz, Leidenschaft und Fleiß holen wir uns den Sieg, ist doch klar. Bis Victoria! In unseren Farben schwarz, rot, weiß, mit etwas Herz, Leidenschaft und Fleiß holen wir uns den Sieg, ist doch klar. Bis Victoria! Im Training hängen wir uns richtig rein. Auf der Platte wollen wir die Besten sein. Und wenn es weh tut, wenn es auch mal kracht, gibt es Eisspray, welches alles besser macht. Und wenn die Pate-Landhalle wieder bebt, kommen wir zurück, jeder Rückstand wird gedreht. Nach dem Sieg kehren wir bei Korfu ein, denn das ist Naunhof, unsere Stadt, unser Verein.